Herzlich willkommen bei Knopf und Nadel. Mein Name ist Annika und heute geht es mal um einen Vergleich. Wir lassen heute die Stoffschere gegen den Rollschneider antreten. Viel Spaß damit! Beim Zuschnitt denken viele, egal womit ich zuschneide, Hauptsache es ist scharf. Also Hauptsache ich habe einen scharfen Rollschneider oder eine scharfe Stoffschere. Das wird schon klappen. Das stimmt so nicht, denn vieles hat Stärken oder Schwächen. Es gibt nicht das Werkzeug, es gibt nur das richtige Werkzeug für euer Projekt. Deswegen schauen wir uns heute beide einmal an, denn die Schere hat viele Stärken, aber auch ein paar Schwächen und beim Rollschneider sieht es ganz genauso aus. Was ist eigentlich euer Favorit? Schneidet ihr nur mit der Schere oder nur mit dem Rollschneider zu? Oder macht ihr es so wie ich und macht es projektabhängig und nutzt es so, wie ihr es benötigt? In diesem Video werden wir uns einmal die Stoffschere genau anschauen. Also wir schauen, wofür die wirklich richtig gut geeignet ist und wo wir vielleicht lieber den Rollschneider einsetzen sollten und umgekehrt. Und in der Mitte des Videos, da habe ich euch einen Marker gesetzt, gibt es für euch eine Tabelle. Da habt ihr eine Übersicht, was für welchen Stoff am besten geeignet ist. Und danach gebe ich euch noch einen Überblick über die 5 häufigsten Fehler mit beiden Tools, aber nur ganz kurz. Dieses Video wird übrigens nicht ganz so theoretisch, ich werde euch immer alles an Beispielen zeigen. Und jetzt gehen wir mal direkt rein und schauen uns als erstes die Schere an. Gerade bei kleineren Schnittteilen und wenn wir viele Kurven oder Ecken zu schneiden haben, dann eignet sich die Stoffschere wirklich perfekt. In diesem Fall fixiert man den Stoff mit Stecknadeln, also das Schnittmuster und der Stoff werden hier aneinander fixiert. Die Stecknadeln sind dafür da, damit der Stoff und auch das Schnittmuster nicht verrutschen können. Nach dem Anzeichnen der Nahtzugabe kann man jetzt ganz langsam und präzise mit der Stoffschere zuschneiden. Und auch die Ecken und Kanten werden hier ganz genau. Dabei schneidet man auch nicht zu viel in den Stoff rein. Beim Rollschneider würde man jetzt an diesen Kanten zu tief reinschneiden. In der Geraden sehen wir jetzt hier schon einen Unterschied. Das fällt mit der Stoffschere nicht ganz so leicht. Wenn wir jetzt aber wieder in so eine Kurve kommen, sieht man direkt die klare Stärke der Schere, nämlich dass sie die Kurve präzise schneiden kann. Aber auch kurze, gerade Strecken kann ich mit der Schneiderschere sehr gut schneiden. Hier kann man ganz präzise und vorsichtig und vor allem auch langsam arbeiten, auch wenn man Kurven schneidet. Wenn ich mir aber diese Geraden hier anzeichne, würde ich an dieser Stelle eher zum Rollschneider greifen. Denn wenn wir jetzt die Schneiderschere ansetzen, dann werden wir sehen, dass wir, auch wenn es präzise ist, trotzdem so Ecken reinschneiden, da wir keine durchgezogene Linie mit der Schere hinbekommen, sondern ja immer wieder absetzen müssen. Dabei wird es gerade bei dehnbaren Stoffen meistens eher schief. Ein weiterer großer Nachteil der Schere ist natürlich bei dehnbaren Stoffen, denn hier verrutscht alles so unglaublich schnell, dass man da mit dem Rollschneider wirklich besser klarkommt. Dazu kommt, dass man einfach mit der Schere viel länger zuschneidet. Das heißt, dieser Zuschnitt hier dauert in Summe einfach viel länger, als wenn man jetzt den Rollschneider mit Nähgewichten ansetzt. Nicht nur, dass alles mit den Stecknadeln fixiert werden muss, was ja schon etwas länger dauert, der Zuschnitt an sich dauert auch etwas länger. Mit dem Rollschneider, ich habe die Zeit gestoppt, war ich 4-mal so schnell. Ein großer Vorteil ist aber diese Rundung hier, die kann ich wirklich sehr, sehr präzise mit der Schere schneiden. Mit dem Rollschneider kann es passieren, dass man mal in das Schnittmuster reinschneidet, also zu viel Stoff wegschneidet oder zu wenig. Und dazu kommt, dass dieses Schnittmuster hier einen Knips hat. Knipse mache ich wirklich super ungern mit dem Rollschneider, die werden bei mir meistens zu tief. Da benutze ich grundsätzlich die Schere. Als nächstes möchte ich mal den Rollschneider beleuchten.
Der hat auch nicht nur Vorteile und kann natürlich auch Gefahren mit sich bringen. Und falls ihr euch mit dem Thema Rollschneider nochmal explizit auseinandersetzen wollt, habe ich zu diesem Thema schon mal ein Video gemacht. Das findet ihr da oben und in der Videobeschreibung. Da geht es um die häufigsten Fehler mit dem Rollschneider und wie ihr die verhindern könnt, damit euer Projekt perfekt wird. Alle gezeigten Produkte verlinke ich euch übrigens unten in der Infobox. Schaut dort unbedingt vorbei, falls ihr euch davon etwas anschaffen wollt. Wenn man mit dem Rollschneider zuschneiden möchte, braucht man unbedingt eine Schneidematte und Nähgewichte. Man kann natürlich auch andere Sachen als Nähgewichte benutzen, aber trotzdem ist es eine zusätzliche Ausgabe, die ihr bei der Schere einfach nicht habt und deswegen möchte ich es nochmal mit erwähnen. Wir sehen hier direkt, wie schnell man die Geraden mit dem Rollschneider zuschneiden kann. Selbst wenn ich es langsam und konzentriert mache, bin ich sehr viel schneller unterwegs als mit der Schere. In der Rundung habe ich oft das Problem, dass man hier zu sehr aufdrückt und damit Kerben in seine Schneidematte macht. Das wollen wir natürlich nicht. Allgemein werden die Rundungen oft mit dem Rollschneider nicht so präzise. Wenn ich mir hier die Vergleiche anschaue meiner beiden Zuschnitte, dann sehe ich, dass die Gerade hier unten auf jeden Fall viel besser mit dem Rollschneider zugeschnitten ist und viel präziser ist. Dafür kann ich mit der Schere aber mal eben schnell beim Zuschnitt meinen Knips machen, ohne noch zusätzlich was holen zu müssen. Und ich finde auch die Ärmelausschnitte sind viel präziser geworden. Das sieht man vor allem, wenn man das Schnittmuster auflegt, dass es hier wirklich direkt am Schnittmuster zugeschnitten ist. Die Kanten kann man dabei oft mit dem Rollschneider auch nicht so gut ausformen und muss ein bisschen drüber hinausschneiden, was wieder mehr Stoff verbraucht. Die Schere kann aber leider bei Jersey wirklich überhaupt nicht punkten. Wenn ich hier gerade versuche zuzuschneiden, dann habe ich hier sehr viele Kerben drin. Und bei Geraden zeigt der Rollschneider seine größte Stärke. Hier kann man wirklich einfach ein Quilting-Lineal anlegen und daran lang schneiden. Das geht übrigens auch mit Schnittmustern in Kombination und hat damit wirklich einen perfekten geraden Schnitt. Also gerader geht es nicht. Ich habe für euch eine Tabelle ausgearbeitet. Jetzt bekommt ihr eine Übersicht über die verschiedenen Stoffarten und wann man welches Zuschneidewerkzeug benutzt. Bei Jersey zum Beispiel nutzt man am besten den Rollschneider. Man hat einfach mehr Kontrolle. Durch die Schere wird der Stoff ein wenig angehoben und dadurch verzieht sich der Stoff. Es kann zu Fehlern kommen. Bei Webware kann man beide Sachen gut einsetzen. Dadurch, dass es formstabil ist und sich nicht verziehen kann, könnt ihr hier super mit der Schere zuschneiden. Bei geraden Strecken seid ihr aber viel schneller, wenn ihr den Rollschneider benutzt. Viskose ist ein super rutschiger Stoff. Der näht sich nicht nur schwierig, der ist auch schwierig im Zuschnitt. Hier empfehle ich euch auf jeden Fall einen Rollschneider zu benutzen, der hält den Stoff flach. Wenn ihr mit der Schere zuschneidet, kann es sein, dass er euch aus der Schere rausgleitet. Beim Filz ist es ganz einfach. Hier würde ich immer die Stoffschere benutzen, denn Filz ist sehr dick und kann euren Rollschneider stumpf machen. Dazu kommt, dass ihr richtig doll aufdrücken müsst. Das macht wirklich keinen Spaß. Hier würde ich immer zur Schere greifen. Beim mehrlagigen Zuschnitt würde ich hingegen immer den Rollschneider benutzen. Sobald ihr 2 bis 3 Lagen zuschneidet, könnt ihr nicht mehr präzise zuschneiden, wenn ihr die Schere benutzt. Deswegen würde ich hier immer Nähgewichte und den Rollschneider benutzen. Beim Kunstleder ist es ein bisschen schwieriger, da kommt es auf euer Projekt an. Wenn ihr viele Ecken und Details ausschneiden müsst, dann würde ich die Schere benutzen. Aber der Rollschneider ist beim Kunstleder auch ein super Hilfsmittel. Hier geht also beides ganz gut. Kommt aufs Projekt an. Hier bekommt ihr von mir nochmal die komplette Übersicht mit der Tabelle, die ich ausgearbeitet habe. Die findet ihr übrigens auch auf www.knopf-nadel.de. Und jetzt sprechen wir nochmal ganz kurz über die 5 häufigsten Fehler. Mit der Schere den Stoff anzuheben, ist immer ein Fehler. Genauso, wenn eure
Klinge stumpf ist, dann könnt ihr nicht richtig zuschneiden. Das dritte Problem ist zu viel oder zu wenig Druck beim Rollschneider. Gerade in Kurven hat man das Gefühl, zu viel zudrücken zu müssen und macht damit Kerben in die Schneidematte. Und da kommen wir schon zum vierten Fehler, Zuschneiden ohne Schneidematte, denn damit zerstört ihr eure Unterlage bzw. euren Tisch. Ihr braucht definitiv eine Schneidematte, wenn ihr den Rollschneider benutzt. Und den fünften Fehler haben wir ganz klar in diesem Video rausgearbeitet. Das falsche Werkzeug für den falschen Stoff benutzen. Passt euer Zuschneidewerkzeug dem Projekt an. Das ist ganz wichtig. Mal schnell Jersey mit der Schere zuzuschneiden, kann wirklich ein großes Drama sein, denn wir wissen alle, Stoff kann teuer sein, also verschneidet ihn nicht, nur weil die Schere näher an euch dran liegt. Damit wird die Nahtzugabe auch unterschiedlich lang und das kann ein Problem in der Passform geben. Auch wenn ich das Gefühl habe, dass ich mit beiden Werkzeugen wirklich gut umgehen kann, merkt man doch im Zuschnitt oft den Unterschied. Gerade bei kleinen filigranen Zuschnitten bin ich mit der Schere einfach viel stärker unterwegs. Und genauso ist es mit den ganz großen Teilen. Da ist der Rollschneider einfach super schnell. Dieses Video ist richtig wichtig, falls man mal eine Übersicht benötigt, was man denn jetzt wann beim Zuschnitt verwendet. Ich hoffe, euch hat es genauso viel Spaß gemacht wie mir. Ich möchte noch einmal zusammenfassen in einem Satz, den ihr euch merken könnt, was ihr jetzt wofür verwendet. Also, die Schere ist perfekt für Details und Kurven und der Rollschneider ist für die geraden und schnellen Zuschnitte perfekt. Das heißt, keins der beiden Tools gewinnt hier. Es gibt nicht das eine, sondern am besten ist immer noch die Kombination. Natürlich kommt es auch ein bisschen drauf an, welche Nähprojekte ihr überhaupt näht. Wenn euch das Video gefallen hat, dann lasst mir auf jeden Fall ein Abo da und einen Daumen nach oben. Und dann sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Jetzt wird es auf diesem Kanal immer mal wieder Vergleiche geben und wir schauen uns das ganz genau an. Macht's gut!